Hey Star, was geht? Grüß dich, Freund Cyborg. Ich wollte zum Wiedereinrasten auf diese Bank. Sorry Star, ich hab hier schon Anspruch angemeldet. Aber ich hatte schon vorher Anspruch auf die Bank. Zankt euch doch über diese Bank, solange ihr wollt. Der Teichanspruch ist mir viel lieber. Hey, ich hab gesagt, kein Anspruch in diesem Garten. Was in aller Welt wollen die hier? Die waren ausgerastet. Ich hab sie eingeladen. Aber du weißt doch, mein Garten ist nicht für alle da. Ja, ich weiß. Der Garten ist und bleibt ein Geheimnis. Shhh, das Geheimnis wird mit uns. Ich komme oft her, wenn ihr mich zu heftig nervt. Das ist krass, Jo. Aber ich verstehe es. Die Blumen! Die waren zu farbenfroh. Keine Sorge Star, ich lasse ein bisschen mehr Sonne rein und die Blumen blühen wieder. Hey Leute, ich hab aus dem Tümpel einen Whirlpool gemacht. Was ist mit den Fischen? Oh, mein Pummelpummelchen. Oh, die Tragödie. Er hat sein Leben ausgehauen. Wieso? Nein, der will chillen wie wir. Oder, Pummelpummelchen? Oh, wohl nicht. Ihr habt mein schönes Versteck zerstört. Ich hatte es dir anvertraut, das Geheimnis dieses Gartens. Das war meine Zuflucht, aber das war dir absolut egal. Euch allen war das absolut egal. Star, ganz ruhig. Du rastest aus. Stufe 1, Stufe 2, Stufe 3, Stufe 4. Oh nein, das ist bestimmt Stufe 4 des Ausrastens. Der Raster ist ausgebrochen. Wow, sieht echt gruselig aus. Anspruch auf die Bank. Ich hab vorher Anspruch gesagt. Die Bank gehört mir. Anspruch auf die Bank. Leute, hört auf mit diesen Ansprüchen. Ist zu anstrengend. Anspruch! Stufe 1, Stufe 2, Stufe 3, Stufe 4. Äh, das ist wohl meine Schuld. Möglicherweise. Ich muss diese Ausgerasteten wieder einasten. Garten, Garten. Ich brauch einen Garten. Was hat Starfire noch mal gehabt? Ah, Blumen. Fehlt noch die Bank. Fischdach. Und Bewohner, ich brauche Tiere. Oh Mann, ich genieße total dieses wunderbare Gartenparadies. All diese Blumen. Und Fischteiche. Und Bänke. So ein wundervoller Garten. So friedlich. Komm her, du. Setz dich doch mal auf diese schöne Bank. Ah, total chillig. Die Pobacken. Verwöhne. Tut mir so leid, das mit deinem Garten. Star, du vertraust mir ein Geheimnis an und ich baue Mist. Dir sei verziehen, Freund Cyborg. Du wolltest nur den Freunden in der Not helfen. Und jetzt genießen wir den Frieden und die Ruhe von diesem neuen Garten. Verlöchen! D-E-E-N-T-I-T-E-N-S-T-Kai-Dance. Let's go!